Genau, das da brauche ich. Und jetzt fangen wir an. Das ist weg, das ist weg. Dann das weg, das weg. Ich habe keine Ahnung, wieso dass das passiert, dass die leerstehend sind. Ups, jetzt habe ich natürlich noch die Straße mit abgebaut. Das war ja sehr intelligent von mir. Aber anscheinend haben wir keine Industrie mehr. Oder nur noch wenig. Da fehlt anscheinend das ganze Areal. Und zwar ist da eigentlich mal Forstgebiet gewesen. Keine Ahnung, wo das hin ist. Muss ich da nachher mal schnell anschauen. Zuerst einmal schauen, dass ich da alles irgendwie geregelt bekomme. Da fehlt, wo habe ich da die Straße weggenommen? Da irgendwo da. Und da ist... Die ist auf beide Seiten gegangen. Das heisst, das soll so einig sein da. Bam. Dann muss ich mich zuerst wieder recht da reinfinden. Ich habe jetzt da eine kleine Aufnahmepause gehabt. So. Das ist natürlich auch noch Industrie. Und das da ist auch Industrie. Und das da ist auch Industrie. Wunderprächtigstens. Oh, da sehe ich gerade, das da ist auch ein verlassenes Gebäude. Dann kommt das doch auch mal weg. So. Okay. Ist das alles noch so, wie es sollte? Die Straße geht auf beide Seiten. Dann ja, würde ich sagen, ist alles klar. Müsste das ja funktionieren. Ich bin mir am Überlegen, ob ich das Gebäude da nicht soll um eins verschieben, damit wir da auch die ein bisschen dickere Straße können platzieren. Ich glaube, das mache ich jetzt gerade mal. Wir haben ja genug Geld, wir haben 149'000 auf der Seite. Dann würde ich doch mal sagen, tun wir das Gebäude verschieben. Verschieben wir doch das vielleicht da hin so. Genau, das ist das Kohlekraftwerk, das hat jetzt natürlich keinen Anschluss am was hat's? Es hat Anschluss ans Stromnetz, das finde ich schon mal sehr, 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 sehr gut. Dann weiter so. Passt. Aber ich mache es gleich noch so zur Sicherheit einfach, dass wir ganz, ganz, ganz sicher sind. Einfach so in Verbindung, vielleicht so. Geht das gar nicht? Das geht anscheinend nicht. Tja, dann geht das nicht. Gut, haben wir das auch gemacht, weil dann können wir da nämlich ein bisschen die dickere Straße hin tun. Da haben wir ja eine vierspurige. So eine da. Und zwar würde ich dann die von da nach da. So. Wieso geht jetzt das nicht? Da muss irgendwo noch ein Gebäude sein, das wir gemacht haben. Aber ich sehe da nichts. Nicht genügend Arbeit, ja, das tut mir sehr leid. Die Frage ist, wieso haben wir jetzt da so viele Probleme? Weil das letzte Mal, als ich aufgehört habe, sind die Probleme alle noch nicht gewesen. Ich weiß es nicht. Das verwirrt mich. Also nein, es verwirrt mich nicht. Es überrascht mich. Oh, wegen dem. Ha. Ja, wie wär's, wenn ich den auch noch würde umsetzen? Und zwar wär's mit da so. So. Aber Wasser noch nicht angeschlossen. Ja, kommt grad. So, jetzt ist es angeschlossen. Wir haben das Blink gehört. Und jetzt sollte ich auch können die Straße ziehen. Nicht. Wieso nicht? Kann mir das irgendjemand erklären, wieso das jetzt nicht geht? Und von dieser Seite her geht's und von der anderen Seite her nicht. Okay, ist alles klar. Ist alles klar. Ich habe keine Ahnung. So, dann machen wir da halt ein bisschen eine kleine Kurve drin. Das ist nicht so schlimm. Dann würde ich sagen, machen wir da noch ein bisschen Industriegebiet. Und zwar da, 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 da und da so. Und da natürlich. Ja, das ist natürlich auch ein Industriegebiet. Keine Ahnung, was da gebaut werden, aber wenn sie wollen, können sie. So, damit es gesagt ist. Okay, das sieht eigentlich alles gut aus. Dann würde ich sagen, lassen wir es mal noch weiterlaufen. Jetzt haben wir hier ein Problem, und zwar, wir haben hier ein bisschen Wohnproblem, wie wir hier sehen. Also sehr hohe Nachfrage nach Wohngebieten. Das heißt, ich werde jetzt da ein bisschen Wohngebiet müssen ausweisen. Zuweisen, ausweisen, was auch immer. Hauptsache irgendetwas mit Weisen. So, dann verbinde ich doch das Ganze mal. Das müsste funktionieren so, genau. So. Bam. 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 Und einfach mal so, spaßeshalber. Bam. Bam. Ja, wieso auch nicht. Und bam. Dann machen wir doch schön in der Mitte noch eine Querstraße. Machen wir da wieder ein bisschen kleinere Quartier. So. Gut. Dann, also wir brauchen Wohnquartier, hat es geheißen, also machen wir auch Wohnquartier. Jetzt habe ich hier eine gute Idee. Nämlich da machen wir Settings und dann ist der Rest Wohngebiet. Dann machen wir da sicher Wohngebiet. Wir haben keinen Strom, das ist auch wunderbar. Da Wohngebiet, da Wohngebiet, da Wohngebiet. Dann da alles Wohngebiet. Da auch. Und da so. Bam. Und dann da noch. So und so. Und dann da noch Wohngebiet. Gut. Jetzt ist die Frage, wieso kein Strom? Irgendetwas läuft da doch falsch. Hallo und herzlich willkommen da zurück zu Cities Skylines. Und ja, anscheinend sind da ein paar Sachen falsch gelaufen. Ich habe jetzt gerade ein neues Game geladen und irgendwie hat sich die Industrie verabschiedet oder so. Ich habe keine Ahnung. Jedenfalls jetzt sind da ganze Haufen Gebäude leerstehend, wo wir, oh, jetzt ist natürlich so. Genau, das da brauche ich. Und jetzt fangen wir an. Das ist weg, das ist weg. Dann das weg, das weg. Ich habe keine Ahnung, wieso dass das passiert, dass die leerstehend sind. Ups, jetzt habe ich natürlich noch die Straße mit abgebaut. Das war schon sehr intelligent von mir. Aber anscheinend haben wir keine Industrie mehr. Oder nur noch wenig. Da fehlt anscheinend das ganze Areal. Und zwar ist da eigentlich mal Forstgebiet gewesen. Keine Ahnung, wo das hin ist. Muss ich da nachher mal schnell anschauen. Zuerst einmal schauen, dass ich da alles irgendwie geregelt bekomme. Da fehlt, wo habe ich da die Straße weggenommen? Da irgendwo da. Und da ist... Die ist in beide Seiten, auf beide Seiten gegangen. Das heisst, das soll so einig sein da. Bam. Dann muss ich mich zuerst wieder recht hier reinfinden. Ich habe jetzt hier eine kleine Aufnahmepause gehabt. So. Das ist natürlich auch noch Industrie. Und das da ist auch Industrie. Und das da ist auch Industrie. Wunderprächtigstens. Oh, da sehe ich gerade, das da ist auch ein verlassenes Gebäude. Dann kommt das doch auch mal weg. So. Okay. Ist das alles noch so, wie es sollte? Die Straße geht auf beide Seiten. Dann ja, würde ich sagen, ist alles klar. Müsste das ja funktionieren. Ich bin mir am Überlegen, ob ich das Gebäude da nicht soll um eins verschieben, damit wir da auch die ein bisschen dickere Straße können platzieren. Ich glaube, das mache ich jetzt gerade mal. Wir haben ja genug Geld, wir haben 149'000 auf der Seite. Dann würde ich doch mal sagen, tun wir das Gebäude verschieben. Verschieben wir doch das vielleicht da hin so. Genau, das ist das Kohlekraftwerk, das hat jetzt natürlich keinen Anschluss an. Es hat Anschluss ans Stromnetz, das finde ich schon mal sehr, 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 sehr gut. Dann weiter so. Pässelet. Aber ich mache es gleich noch so zur Sicherheit einfach, dass wir ganz, ganz, ganz sicher sind. Einfach so in Verbindung, vielleicht so. Geht das gar nicht? Das geht anscheinend nicht. Tja, dann geht das nicht. Gut, haben wir das auch gemacht, weil dann können wir da nämlich ein bisschen die dickere Straße hin tun. Da haben wir ja eine vierspurige. So eine da. Und zwar würde ich dann die. Wie sieht es aus von der Abdeckung her? Muss ich jetzt das hier anschauen? Ja, das muss ich hier anschauen. Ja, und die deckt natürlich nicht allzu viel ab. He? Da würde ich doch sagen, machen wir doch da noch eine Oberschule, eine Grundschule und eine Oberschule hin. Da so. Und da so. Gut. Hätten wir das auch. So, alle sind zufrieden. Das finde ich wunderprächtig. Drei haben wir, fünf, das ist tiptop so. Okay, also irgendjemand hat sehr Freude an Wasser. Oh, da haben wir kein Wasser. An Maisfelder wollte ich eigentlich sagen. Dann machen wir noch da. So. Und so. Gut. Müsste das eigentlich auch erledigt sein. Gut. Die Bus fahre ich noch. Das finde ich auch sehr gut. Ich glaube, wir haben einfach zu viel Industrie zugewiesen da. Und ich bin irgendwie versucht, eine Einbahnstraße so abzuziehen. Und dann da anschliessen. Das müsste eigentlich gehen. Und zwar möchte ich da auch gerne eine ziemlich dicke haben. Jetzt müssen wir mal schauen, ob das so funktioniert, wie ich das mir so denke. Das würde heißen bis da runter und dann da so über. Das geht nicht. Gut, dann ein Segment weg. Und dann so. Gut. Weil jetzt können wir nämlich auch, können unsere Bürger auch diesen Weg nehmen für die Industrie. Und können dann da bis da hinfahren. Und für diesen Teil von der Industrie müssen sie halt den anderen Weg nehmen. Finde ich eigentlich keine schlechte Lösung so. Dann. Jetzt muss ich mal etwas schauen, und zwar hätte ich gerne eine grosse Pinsel und dann machen wir einfach mal alles weg. Anscheinend haben wir einfach zu viel Industriegebiet. Das müsste dann eigentlich lange da. So. Das da auch nicht und das da auch nicht. Da ist ja sowieso noch nie bis jetzt etwas gebaut worden. Mal schauen, ob das etwas bringt da. Da haben wir unsere kleine Einkaufsallee. Da hätte ich eigentlich von Anfang an eine fette Straße bauen. Ja, ich würde sowieso sagen, das hier wird so ein kleineres Wohngebiet. Und dann machen wir das grössere Wohngebiet. Und für das würde ich doch gerne wieder einen Kreisel bauen. Einen grossen. Bin so. Das funktioniert recht gut, glaub's. Also. Das heißt ungefähr da. Kommt ein Kreisel hin. Nein, ein grosser natürlich. Ja, da passt es doch gerade. So.